Servus die Mauern, grüß euch die Burm. Ja, ich bin wieder ein bisschen unterwegs, obwohl es heute schon spät ist. Die Mädels waren shoppen, na klar, Weihnachten kommt. Und es ist jetzt bereits 15 Uhr. Aber eine Kleinigkeit möchte ich noch auf meinen Hausberg. Ja, und in diesem Sinne hält mich nichts zurück. Ich habe Licht, alles dabei, also gehen wir? Klar, gehen wir. Des Weiteren habe ich auch heute wieder mal ein neues Mikrofon am Start, nämlich ein Rode Richtmikrofon. Und das Ganze zeige ich euch jetzt in einem Bild und das schaut so aus. Ja, und da erwarte ich mir jetzt doch ein bisschen mehr. Es ist auch komplett windstill. Ja, aber ich muss weiter, sonst ist es finster. Ja, ich suche mir nur ein gemütliches Plätzchen, wo ich mich niederlassen kann. Kann nicht was Gott wie weit laufen. Ja, da es um 15:30 Uhr geworden ist, überlege ich nicht gerade, wie ich hier nicht mein Plätzchen aufschlage. Liegt hier wirklich schön. Ja, und die Finsternis kommt auch schön langsam. Ja, ich glaube, ich bleibe gleich mal hier. So, ich habe mir eine kleine Feuerstelle gemacht, Kleinholzchen hergerichtet. Ich habe größeres und ich will es mir jetzt ein bisschen gemütlich machen. Dazu nehme ich wie immer ein kleines Wattebett und dann habe ich auch noch so einen Feuerfuchs, den werde ich heute mal verwenden auch. So, und das lassen wir jetzt einmal anbrennen. Top, Freunde, echt top. Und es wird auch gleich viel wärmer hier. Natürlich gibt es auch wieder eine Kleinigkeit zu essen. Ich habe wieder meine obligatorischen Speckwürfel dabei. Und den Onkel Ben wieder. So. Den Onkel Ben dazu. So, jetzt mal ein leckeres Pännchen. Das dampft natürlich ordentlich. Super, es wird schon finster. Aber das stört mich nicht. Ich habe jetzt meine Kopflampe aufgedreht vor mir, die mich etwas anleuchtet. Und somit kommt die Kamera sicher wieder zurecht damit. Das ist nicht weit weg von mir. Dürfte mich noch nicht gewittert haben.
es nicht sehen. Aber sie sieht mich auch nicht. Jetzt trotzdem ein Käfchen machen. Stört den gar nicht. Bettelt nach wie vor. Ja, Käfchen wird auch gleich soweit sein. Und in der Zwischenzeit ist es komplett finster geworden. Circa so. Käfchen ist soweit. Und heute gibt es einen leckeren wieder vom Manuel, den 3 in 1. Und der ist schnell fertig. In diesem Sinne, Prost an alle meine Freunde, auch wenn ihr mich nicht mehr ordentlich seht. Einfach nur top. Sehr schön auch in der Nacht. Optimal. Ja Freunde, ich kann nur sagen, saugemütlich. Ja, das Feuerchen lasse ich jetzt verglühen. Da warte ich noch eine gute halbe Stunde, bis es wirklich versickert ist. Und dann werde ich es noch löschen mit den, habe noch einen guten 3/4 Liter Wasser da, und dann werde ich mich auf den Weg nach Hause wieder machen. Die Stelle kenne ich. Ja, den Weg habe ich jetzt wieder gefunden. Aber jetzt muss ich wieder nach vorne leuchten, dass ich auch was sehe. Jetzt bin ich am Hauptweg angelangt. Jetzt ist nicht mehr weit. Ja Freunde, ich möchte mich gleich an dieser Stelle bei euch verabschieden. Ich habe nicht mehr weit, aber ich will unten nicht mehr mit vollem Flakscheinwerfer aus dem Wald kommen. Da gehe ich lieber gedämpfter. Reicht, wenn ich am Boden sehe, aber die Kamera sieht da nichts mehr. In dem Sinn, danke, dass ihr wieder so zahlreich dabei wart. Ich wünsche euch noch wie immer einen schönen Tag, eine schöne Woche. Und in diesem Sinne, Servus die Mauern, pfiat euch die Buben.